Scheiße. Hab ich noch e Groß? Das hätt ich noch. Alter, Lampen. Ja, was soll denn das sein? Und das für e Suppen? Und da vorn wart Lumit, gell? Lumit in Hülle und Fülle. Und e Gockel. Der Gockel des Grauens. Da haben wir gesagt, drei um, gell? Damit ich hier rundum laufen kann. Also, mir hören lauter Country da unten. Okay, Burm. Jetzt könnt ich theoretisch Hab ich en Zaun? Nein. Ja, man könnte sich eigentlich nur en Zaun rundum ziehen, gell? 3 Meter hoch. Damit mich ja keiner umbringt. Ja, was soll das sein? Gottes Willen. Was, irgendeine Mutation? Da muss ich nicht laufen. Was wird denn das sein? Das Lumit? Nicht, oder? Lumit ist das Zeug. Das ist die Frage, ist er da draußen? Nicht, oder? Am besten hätt ich e ganz Haus aus Glas gebaut. Dann seh ich rundherum. Oh. Ein Miro. Grad die Frage, wie das Ding heißt. Pass auf, was sagt er? Hab ich en Zaun? Red Beacon. Ja, irgendwo seh ich. Wo? Oh. Ein Corrupted Miro. Wie schaut denn aus, du korrupte Sau? Geh bloß nicht rein. Ich brauch halt eigentlich en Schalter, gell? Damit die Tür sofort zugeht, wenn ich reingeh. Wobei, sollt ich vielleicht gleich da tun. Pass auf, Burm, jetzt fliegen wir erst mal zurück. Zurück ins vertraute Heim. Geht das? Jetzt werde ich nämlich einen Teleporter setzen. Unten in meiner Hütte. Pass auf, was hab ich da erinnert? Lava, dreimal. Meine Diamanten. Wirf se mir zurück. Moment, hab ich schon gesehen, Kisterl. Ach so, ein Schweinderl. Das hat sich als Kisten getarnt. Pass auf, was hab ich gesagt? Der korrupte Scheiß. Wart einmal. Kann ich das hernehme? Nein, tu mit dem. Ah, das kann ich einheizen, geil. Immerhin. Pass auf, Obsidian. Corrupted Dirt. Moment. Glaab, da unten war noch ein bissel Erde, oder? Nimm was mit. Wieder weg. Obsidian. Rein da. Wie schaut aus mit Kisten? Haben wir was? Keine Kisten übrig. Wobei. Nemm ich da drei mit. Ich mein, die stehen eh bloß rum. Ja, pass auf. Jetzt werd ich da unten den Teleporter wegreißen in der Hölle. Und in die Hütten bauen. Geht das? Du gehst mit. Kommt der da oben. Wobei. Wenn ich aber da oben müssen. Scheiße, bauen um. Ah, extra einen. Marsch zurück. Extra Teleporter. Wenn sollte ich Lava brauchen, kann ich direkt da hinfliegen. Mein ich, praktischer. Pass auf, Maschinen. Nein, Niguli. Einen brauch ich. Und einen Schalter. Und dann nemm ich jetzt, wart einmal. Da brauch ich Corrupted Stone. Sechsmal. Und zwar als Portalcode. Okay, Ladies. Ja, hab ich denn noch einen Platz frei, ha? Das war das Schloss. Da ist noch was frei. Und da müsst ich bei Gelegenheit wieder ausbauen, gell? Meinen Teleportergarten. Und da schreiben wir jetzt Ende der Welt. Weil wir ganz unten sind. Pass auf, der Code. Da her. Moment. Hölle, Hölle, Hölle. Haben wir da herum. Wo ist meine Hütten? Ah, da sind wir. Wo schnell rein da. Der Herr Teleporter. Der Schalter, da hammer da her. Besser, wie is gange? Output. Wird das? Passt, oder? Du, geh, reiß di zusammen. Geht schon. Wie schaut mit dem Teleporter aus? Geht der? Jawohl. Da komm ich dann bei der Steinmine raus. Also wurscht. Solang wie ich wieder uffkomm. Und da geht's wieder obi. Pass auf. Jawohl. Ja, pass auf, bevor ich eine Pause mach, könnt ich noch schnell. Nein. Lumito bauen. Pass auf. Das hat mir der Soundtrack, ha? Der macht ja Damage. Lumit. Corrupted Wood, brauch ich zum Horzen. Oh, sehen tust du nix. Lumit. Den hab ich grad kennen erwischen. Ja, seh ich die wieder. Schon, oder? Die leichten rot. Nicht, dass ich es nimmer find. Pass auf, was haben wir da für Suppen? Lumit Mining Cell, hab ich noch nicht. Jawohl. Korrupte Bladel. Wo sollen die sein? Diamanten, ach so. Hey, wart einmal. Könnt man eigentlich noch? Wobei, was niedrig. Geht das? Grad ein bissel ausleichten, damit ich mich auskenn. Geht das? Da so finster is. Damit ich die Kreaturen seh, wenn die herkommen. Ja, Diamanten. Ja, nimm mit. Da is vier auf einmal. Ja, ja, mei Hütten seh ich bestimmt schon. Die müsst ma grad ein bissel schön ausbauen, gell? Wie schaut denn aus, hab ich noch durch? Pass auf. Ja, das nicht. Da kommt er nicht auf. Geht schon. Wo is denn das, ey? Geht das so? Jetzt, wenn ich Glück hab, dann klangt das für rundherum. Komischerweise. Meistens klangt's ja nicht. Nein. Oder zwei. Wobei, den erwischt er nimmer. Man möcht ja doch a bissel vernünftig am Ende der Welt wohnen. Wie schaut denn aus, is er schon fertig? Jawohl. Siebenmal Lumit. Kann sich sehen lassen. Ja, schon fertig. Dauert noch. Ja, Buam, mit dem Schloss bin ich nicht fertig geworden. Dafür hab ich mei Hütten da unten. Am Ende der Welt. Wie schaut aus mit Gegner? Haben wir keine mehr. Was soll ich verscheicht? Da warten noch überall Diamanten, gell? Hört mir auf. Zurück. Jetzt werd ich noch schnell das Lumit schmelzen und dann werden wir eine Pause machen. Ich glaub, die haben wir uns verdient. Außer die Bauhilfe ist wieder da. Wie schaut denn aus? Bauhilfe. Ja gut, die mag ich halt nimmer. Vielleicht schaut ihr das nächste Mal wieder vorbei. Ja, und mein Stuhl? Alla, oder wie? Keine einzige Kreatur mehr da. Alle ausgeflogen. Pass auf, Lumit. Warte mal. Lumit Mining Cell. Das hätt ich, das hätt ich auch, aber die zwei Sachen. Corruption Dust und Infused Crystal. Kann man das craften? Lumit Sticks und Lumit Slabs. Wieso ist sie? Scheiße. Da krieg ich erst nix. Ja gut. Ich find mal schon aus, wie's geht. Oder, was haben wir da? Turmalin. Crystal Shard. Warte mal. Machen wir ein paar. Ich mein, für irgendwas muss das Turmalin auch gut sein. Liegt auch bloß umeinander. Diamanten. Eine da. Und der korrupte Scheiß. hab ich allerdings meine Kiste dabei. Also wurscht. Wobei, die wirf ich noch schnell obi. Un dann mach ich eine Pause. Also auf Ende der Welt oder drum. Meine drei Kisten. Ja, wo wirf ich sie? Da ins Eck. Kriegt das platzsparend. Okay, Leit. Gibt eine Pause. Natürlich wieder mal da drin, gell? Okay, Buam, dann dad ich sagen, das nächste Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.